Guten Morgen. Es ist kurz vor 7 und wir sind auf dem Weg zum Auto. Das heißt, jetzt geht's los. Im Rucksack ist alles Wichtige drin, was wir so brauchen. Und dann schauen wir mal. Wir melden uns dann auf dem Weg zum Spreealdring und zwischendrin machen wir natürlich nochmal in Bersteland ein bisschen Stopp. Machen das Auto richtig schön voll, damit wir auch ein paar Runden drehen können. Sofern alles klappt. Ganz schön früh am Morgen, das ist an einem Samstag, was man sich nicht so alles freiwillig antut. Also dann, bis auf der Autobahn. Ciao. So, jetzt sind wir unterwegs, ganz entspannt beim Autopiloten und bei herrlichstem Wetter. Ich hoffe, das bleibt so. Wir kommen auch pünktlich an, können in Bersteland auch wunderschön ein bisschen laden und alles Weitere seht ihr dann, wenn wir dort sind. Bis dann. Noch ein paar Meterchen, dann sind wir da. Am Spreewaldring. Hinter uns, was ihr jetzt leider nicht seht, haben wir unsere Tesla-Freunde Dresden. Wir fahren sozusagen im Konvoi. Das hat Spaß gemacht. Einmal kurz auf der Autobahn 250. Ich hätte vielleicht einschalten sollen, aber ich kann es vielleicht später nochmal mitmachen. Ansonsten sehen wir dann uns auf der Rennstrecke und ich berichte, was so alles abgeht. Also dann, tschüssi. Angekommen, vorbereitet und los kann's gehen.
bin gerade auf der Rennstrecke. Hallöchen. Ich habe gerade deinen Post gesehen und wollte dich fragen, was du auf der Rennstrecke machst. Ich fahre gerade mit meinem Autochen ein bisschen Rennstrecke. Sehr cool, sehr cool. Dann will ich dich doch da nicht weiter stören. Ich würde mich dann in Ruhe, obwohl ansonsten ist gut, du kannst zwar leider nichts sehen, aber ich fahre gerade hinter einem langsam hinterher und habe hier eine super Performance hinter mir und ein Eckchen. Mega geil. Ja, da gibt es so einen Track Day auf dem Spreewaldring, nennt sich Electrify cool. Horizon. Kannst du auf der Rennstrecke selber fahren. Habe jetzt eine Stunde gebucht. Und Sehr cool. ja, die erste halbe Stunde ist schon rum. Krass. Und es ist mit Anleitung dann quasi? Oder Ja, es gab Instructor Race und jetzt ist freies Fahren. Ja, dann fahr doch mal vorbei hier. Nee, man darf nur, wenn der blinkt. Das ist eben das Problem. Oh. Voll blöd. Ja, aber das ist tatsächlich cool. Ich habe ja die Erfahrung machen dürfen beim 24-Stunden-Rennen, beim E-Competition. Ja, genau, sowas ist das. Das ist nur, dass du auf den Geraden Vollgas geben kannst und ich ja aufpassen musste, dass ich nicht zu viel Energie auf den Geraden verbrauche. Naja, ich muss noch ein bisschen aufpassen, weil der fährt hier sehr vorsichtig in den Kurven. Aber lässt mich nie vorbei. Auf der Gerade habe ich keine Chance, weil das ein Performance. Mach mal Lichthupe. Nee, das macht man nicht. Aber er könnte jetzt rechts machen, macht er aber nicht. Jetzt. Das filme ich nämlich gerade mit. Ja. Aber mehr als 140 schaffe ich nicht. Weil da eine Kurve kommt? Ja. Und die Bremsen sind unter aller Sau. Ich habe ja die normalen Straßenreifen drauf und es ist nass. Ja, das ist klar. Ja gut, dann. Aber es ist doch trotzdem, macht richtig Spaß. Aber mein Dragstrip-Modus steht in 2 Minuten zur Verfügung. Muss ich mal kurz gucken, ich muss nämlich nachher auch einen vorbeilassen. Mein Schirm fliegt hinten im Auto immer rum. Ich habe vergessen, den wegzutun. Das ist krass. Aber das Yoke-Lenkrad ist geil. Was? Ach, du hast jetzt ein Yoke-Lenkrad drin? Ich habe jetzt ein Yoke-Lenkrad drin, ja. Ich habe mir das geholt. Ich habe das zurückrüsten lassen sozusagen. Ja, ich kann also für Rennstrecke kann ich mir richtig vorstellen, dass es geil ist. Straßenverkehr, wobei beim Tesla, der hat nicht so einen krassen Lenkeinschlag, ne? Also der hat er schon, aber für die Rennstrecke reicht es völlig aus. Ja, du kannst, glaube ich, nur einmal komplett rumdrehen, ne? Beim Tesla. Beim Kurbeln, oder? Ja, 1,5 Mal. So, jetzt habe ich mal 3 wieder vorbeigelassen. So ein ID.3, aber der hat die besseren, Reifen anscheinend drauf. Oh, da hat es einen raus erwischt. Echt? Da ist einer abgeflogen? Ja, ist einer abgeflogen. Das ist auch noch der mir damals was in meinem Model Y die Griffe reingebaut hat aus Leipzig. Aber das ist extra so ein Auto. Hast du kein Model Y mehr? Nee. Seit wann hast du kein Model Y mehr? Ja, du warst schon lange nicht mehr da. Ich fahre schon jetzt bald seit einem Jahr ein anderes Auto. Was fährst du denn? Na, wo gibt's das Yoke-Lenkrad? Ach, echt, du fährst ein S? Nee, S ist ja langweilig. Ein 3? Nee. Ein X? Du fährst ein X? Ich fahre ein X jetzt. Geil. Hätte ich eigentlich auch daran erkennen können am Bild, dass du ein Instrumentencluster hast. Genau. Boah, ist das heftig? Die
Diese scheiß Spitzkehre, ey, da verliere ich die Leute immer aus dem Blick. So, warte. Hier komme ich auch nicht rum. Ich muss mir da mal die Reifen angucken. Aber ich will mir jetzt als Ganzjahresreifen draufziehen. Und dann ist es egal, wenn die jetzt ein bisschen runter sind. Aber sie haften trotzdem ziemlich gut. Also dafür, dass es feucht ist, geht es ziemlich cool. So, ich fahre jetzt mal in die Boxengasse. Ja, wieso? Weil ich hier noch mal ein bisschen zurechtlegen muss. Das ist. Ach, er fährt tatsächlich weiter. Aber es ist nicht schlecht. Also auch nicht schlecht. Auf der Rennstrecke telefonieren, das hatte ich jetzt auch so noch nicht.